Raus mit der Sprache. Was ist denn diesen Frühjahr überhaupt mit dir los? Nichts. Ist es vielleicht das Wetter? Nein. Bist du dir da sicher? Ja. Mir kommt es so vor, als wäre deine Stimmung getrübt. Nein. Na, wie kommst du voran? Gut. Gut? Nee. Eigentlich nicht so. Wolltest du nicht Gülle fahren? Ja. Bist du auch nicht aufs Feld gekommen? Nee. Leider nicht. Hast du denn schon angefangen, Gras zu schneiden? Wollte ich erst. Aber dann ging es nicht. Gab's Schwierigkeiten? Nee. Sicher? Ja. Scheint mir nicht so. War aber so. Du machst echt einen trüben Eindruck. Kann gar nicht sein. Irgendwie so niedergeschlagen. Komm, sei ehrlich. Was denn? Du schaust so bedröppelt. Stimmt doch gar nicht. Dann ist ja gut. Okay. Irgendwas stimmt doch hier nicht. Es ist alles bestens. Das sagt meine Frau auch immer. Und dann stimmt wieder irgendwas nicht. Das kenne ich auch von Betty. Die Frauen sagen ja und meinen nein. Stimmt. Sagen, es ist nichts und dann ist doch was. Genau. So wie bei dir gerade. Ich weiß nicht, was du meinst. Sag schon. Es ist nichts. Raus mit der Sprache. Was ist denn diesen Frühjahr überhaupt mit dir los? Nichts. Ist es vielleicht das Wetter? Nein. Bist du dir da sicher? Ja. Mir kommt es so vor, als wäre deine Stimmung getrübt. Nein. Wächst dein Mais wenigstens? Oh, der wird gut. Und deine Kartoffeln? Ach, auch nicht so berauschend. Dann hoffe ich einfach mal, dass du deinen Gras bald schneiden kannst. Aber ich glaube, dazu brauchen wir ein bisschen mehr beständige Sonne. Ja. Und weniger Regen zwischendurch. Genau. Die Bauern. Regnet es zu viel, ist alles nass und sie sind am Meckern. Scheint zu viel die Sonne, ist alles trocken und sie sind auch am Meckern. Gibt es auch Situationen, bei denen ihr nicht meckert? Ja klar. Welche? Gerade fällt mir nichts ein. Am Wochenende ist Traktorpulling. Haben sie abgesagt. Oh. Warum? Der Boden ist einfach zu nass. Das ist aber auch ein Wetter momentan. Zu viel Regen. Ja. Und mal zu viel Sonne. Ah, verstehe. Sonne und Regen sind Fluch und Segen. Du hast es verstanden.